In der Maxi-Form. Schmeckt gar nicht mal so schlecht, oder? Ist richtig gut. Im Endeffekt wie Toffifee, nur Milka-Variante. Ah, da ist er ja wieder. Milka. Ey, wie ich's noch gesagt hab, wie ich's noch gesagt hab. Was? Die ganze Zeit bringt er das Maul nicht auf, sondern wenn's einmal was zum Dissen gibt oder sonst was, ist der Dodo gleich da. Dann sag ich einmal was mit Milka und er gleich: Milka. Aber Domi hört sich manchmal an wie so ein Wasserkocher. Hab ich mir von dir abgeschaut. Von mir? Ja, ja. Bei mir steht jetzt erst dran, dass Domi die Welt verlassen hat.